Zeig mir deinen Kühlschrank und ich sage dir, warum du nicht abnimmst. Regel Nummer 1. Was du siehst, isst du. Deshalb gesunde Snacks auf Augenhöhe, Obst und Gemüse vorne, Protein griffbereit. Regel Nummer 2. Wenn es nicht da ist, kannst du es nicht essen. Keine Fertigprodukte, keine versteckten Zuckerbomben, keine Notfallsnacks, die dich sabotieren. Regel Nummer 3. Meal Prep in Glasboxen. Sichtbar, ready to eat, keine Ausreden. Aber der größte Fehler passiert im Gemüsefach. Und 90% machen ihn, ohne es zu wissen. Ich zeige dir meinen Kühlschrank Step by Step im Video. Link in Bio. Kommentiere, wenn du heute deinen Kühlschrank umräumst.